Also, YouTube Cringe. Schlimmer wird's nimm, wenn ich nicht drin bin. Denn geht's arzig. Badum, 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 badubidubidum. Holy shit, du. Kann sein, dass die Brille ein bisschen zu groß ist. Ja. Moin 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 und herzlich willkommen zurück zu einem erneuten YouTube-Video auf dem YouTube-Kanal namens Adi Totoro. Es ist zum Kotzen, Digga. Nein, also ich glaube, dass es jetzt in diesem Bereich gebraucht wird, ist langsam Zeit geworden, habe ich manchmal das Gefühl, so Architektur oder so. Ich habe so, also gehört so Programm, wo man ganze Häuser, wie halt eben ein Haus durchmachen und dann gerade alle Materialien für einen Bau so rausgespült werden. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Wieso? Was hat der in der Show gemacht? Und wieso hat er über Architektur geredet? Ich als selbstständiger YouTuber muss natürlich immer ein bisschen schauen, Hä? Was die Konkurrenz macht, um auf dem Laufenden zu bleiben. Willst du nicht einen kleinen? Nein, ich hab mal Bock auf einen grossen, ich sag so, wie es ist. So bin ich die Woche wieder mal ein bisschen auf YouTube Schweiz unterwegs gewesen und habe müssen feststellen: Holy shit, dude. Ich hab mir die Busen machen lassen. Im Ausland wird sich gut Was, Buse? Oder? Sagt ehrlich. Ich lache nur über mir selber. Ich lache nur über mir selber, weil ich bin der einzige Witzige da drin. Und gern mal einen neuen Rolls Royce oder ein neues Ferienhaus kauft. In der Schweiz sieht das ein ganz bisschen anders aus. Modelliert und genau das machen wir heute. Wir haben uns vorgenommen, das erste Mal in unserem Leben richtig zu töpfern. Sie machen das in einem Video, wo meine Frisur schon seit Jahren macht. Töpfern. Seit Jahren, weil seit wann hat er die Frisur? Wahrscheinlich noch nicht mal ein Jahr, der Two-Head, Mann. Das ist wirklich eine komplett Scheiße gewesen. Ich will jetzt hier ja gar nicht böse sein und muss sagen, das Video sieht tatsächlich nach sehr viel Spaß aus. Das macht uns Spass. Ich habe gerade Spass im Moment. Kann sein, dass sie Spaß haben. Auf jeden Fall haben sie dann ihre handgemachten Töpfe am Nicola Probst gezeigt. Das ist auch ein upcoming Schweizer YouTube-Star. Und ich muss wirklich sagen, der Nicola Probst sieht 1:1 so aus, als hätte er extrem Bock, um die Töpfe zu bewerten. Farblich gefällt es mir schon mehr als das andere. Wahrscheinlich sieht er auch so aus, oder? Sieht 1:1 so aus, als hätte er extrem Bock, um die Töpfe zu bewerten. Farblich gefällt es mir schon mehr als das andere Dinge. Und noch mit dem Akzent reinzutun, muss ich wirklich sagen, das sieht edel aus. Haben wir Sieht hier ein edel klassisches Anzeichen von einem Simp? Ich habe gerade Spass im Moment. Sieht edel aus. TikToker Sieht edel aus! Ah ja, ist farbenblind und sieht das sehr farblich edel aus. Digga. und YouTuber, das ist nicht Oha, hier im Hintergrund auf seinem PC. Wer ist das? Das bin ich. Oha, ey, Sherlock Milo ist da. immer eine gute Beziehung. Jetzt hat sich aber der Gustav, ah nein, sorry, der Gusti, er hat sich getraut gehabt, den grossen Schritt auf YouTube zu machen. Das ist schon mal ein guter Schritt und ein Applaus wert. Und auch beim Gusti steht Unterhaltung ganz gross geschrieben. Schweizer YouTube-Szene, Digga. Viel besser wird's nicht mehr. Stabil. Ich sag's euch, heute ist ein ruhiges Video. Der Milo hat am Sonntag sein erstes hochdeutsches Video aufgeladen. Nein, das versteht er ja gar nicht. Milo hat am Sonntag sein Nee. erstes Video auf Deutsch hochgeladen. Bitcoin, Digga. Der Ehrenbruder Milo hat es Aber bei Bitcoin läuft das eigentlich. Sehr, sehr gut. Soll ich euch zeigen, wie viel ich habe? Ja, auf jeden Fall 1500 etwas. Monte-Parodie-Video gemacht und zum ein bisschen Aufmerksamkeit bekommen hat der Milo hat ein Monte-Parodie-Video gemacht und zum ein bisschen Aufmerksamkeit bekommen hat er natürlich gehofft gehabt, dass ein deutscher Streamer darauf reactet, was ja am Anfang ein mega nicer Weg ist, um einen kleinen Boost zu bekommen. Das Ganze ist dann auch passiert, der Papa Platte hat im Stream aufs Video von Milo reagiert. Oh, ich habe das Gefühl, das ist Big Cringe. Und man muss wirklich sagen, der Papa Platte hat extrem Bock gehabt, auf das Video zu reagieren. Das hier ist zwar ein absoluter Oldschool-Hoodie. Bro, ich hab da jetzt nicht so den Turn, um das zu gucken, Digga. Lass mir noch was Digga. sagen, Chat. Kann ja mal passieren, dass ein Streamer wegklickt. Ist einfach dumm gelaufen. Ja moin, Digga, Leon, ich hab schon wieder 3000 Euro einfach so verbrannt, Digga. Aus Versehen VGA bestellt, fick mein. Der Sascha hat das Video noch gut gefunden. Nicht viel Spam, also beim Sascha bin ich mir sicher, er hat's noch gut gefunden. Auch wenn er sieht, auch wenn der Adi das Gefühl hat, nicht, ich finde, er lacht authentisch und nicht einfach so auf unangenehm. Fühl ich. Milo, du Er hat keinen Bock gehabt auf 8 Minuten, so ein Ding war das. Scheiße, Mann. bist und bleibst in meinem Herzen. Beide haben sich Ja, es geht aber schon, es ist eigentlich gleich ein F. Egal. Aber es ist ein Big F. so gedacht, gehabt, Nö, Digga, kein Bock. Oh, ich weiß nicht. Ist natürlich von niemandem böse gemeint gewesen und der Papa Platte hat die ganze Situation dann nachher nochmal für alle Zuschauer sehr gut zusammengefasst. Manche sind eure Videos einfach scheiße. Zum Beispiel deins. Es ist zu Ein guter Start in die deutschen Videos, Kapi. Wild, Bro. Ah, fuck, da versteht's gar nicht. Shoutouts an Maelo, ich wünsche dir viel Glück mit deinem deutschen Kanal. Feierabend, ich hab keinen Bock mehr, Digga. Ciao. Wo ich dann auf den Kanal von der lieben Kollegin Lausch gekommen bin, dann ist es komplett vorbei gewesen. Ich habe eben gemerkt, dass sie am Anfang von ihren Videos ab und zu den gleichen Satz sagt. Wie ihr schon im Titel haben können entnehmen. Wie ihr wahrscheinlich schon im Titel gelesen habt. Wie ihr wahrscheinlich schon im Titel haben können entnehmen. Wie ihr wahrscheinlich schon können im Titel entnehmen. Wie ihr schon im Titel haben können entnehmen. Wie ihr wahrscheinlich schon im Titel haben können entnehmen. Wieder am Titel von dem Video können entnehmen, ist das Video von mir wieder mal absolut scheiße. Larouche, ein kleiner Tipp an dich. Halt den Maul. Das ist mein Outfit. Wir haben jetzt alle können realisieren, dass YouTube Schweiz eine Plattform ist, wo Inhalt jetzt nicht allzu groß geschrieben wird. Ausser bei mir. Bei mir ist der Inhalt an erster Stelle, Digga. Ich sage doch, wie es ist, der Adi, das schießt der extrem an, dass ich jetzt auf Hochdeutsch gewechselt bin. Er hat jetzt gar keinen Content mehr für die Videos. Kann er das nicht? Zum Glück gibt es ja noch Twitch. Boah. Weil dort sieht das Ganze viel anders aus. Aber die Streams, das ist doch immer. Also, wie viel Meme-Material wollte Adi noch von mir nehmen? Adi? Ja, aber ist doch gut. Ach du heilige Scheiße. Es ist jetzt für mich der Zeitpunkt gekommen, wo es schwierig ist zu erklären, was in meinem Kopf vorgeht. Aber zum Glück gibt es ja noch den Elia, der einzig seriöse Influencer in der Schweiz, der nie Blödsinn macht. Ich laufe immer noch mit Hosen rum, wo Löcher drin sind. Hä? Wer? Was denn hier so Löcher in der Hose? Ich hätte nie Löcher in der Hose. Ich habe keine Hose, wo ich Löcher drin habe. Nein, ich kann nicht erzählen, die Story. Sorry, ich habe die Story erzählen. Die geht nicht. Geht nicht. Unmöglich. Elia, alles okay bei dir? Und als ob das nicht schon genug Müll ist, haben dir jetzt auch noch das Video geschaut. Scheiße. Habe ich mir gerade selber getestet. Kuss geht raus an alle Leute, die im Video vorgekommen sind. Ein kleiner Tipp von mir, nehmt das Video ganz, ganz ernst. Mario Kart, Digga. Wir sehen uns im nächsten Video, wenn es wieder heisst. Manche sind eure Videos einfach scheiße. Das kannst du gar nicht ausmalen. Digga, was ist jetzt da los? Reizt so wie Wendy, ich hab Risse in meinem Handy. Fuck. Ah. Oh shit, Digga. Die Bitches nenn mich Vicky. Wie man unschwer kann erkennen, heute ein bisschen in einem neuen Umfeld. Sieht ja mega beschissen aus. Manche sind eure Videos einfach scheiße. Wie viel Mal wollte der Clip noch brauchen? Mein Content. Das, was hier am meisten drin ist, ist mein Content. Adi, bald brauche ich eine Big Papa Donation hier in dem Stream. Ich meine, das ist ja bei Monte und Sascha auch so. Aber wenn du jedes Mal meine Clips aus Hauptdings machst von dem Video, dann müssen wir auch mal drüber reden. Über das Finanzielle. Nein, natürlich nicht. Das ist Big Papa geil. Und ich bin mit dem Adi diesen hier. Fett Shake Hands immer. Und von dem her, alles gut. Mach einen Strike, ich mache gar nichts. Das Einzige, was ich jetzt mache, ist ein Like da lassen. So ein Ding ist das. Genau das Emote. Wie heißt das Emote? Justin Brudis.